Ich will mehr als nur einen Moment, mehr als das, was jeder hier kennt, einfach weg von hier, mit einem Buch in der Hand und meinem Lieblingskuscheltier, einmal die Welt umrunden. Ich will mehr als nur einen Moment aus diesem Leben flüchten, nicht immer übers Leben fluchen und nach neuen Orten suchen und nicht immer auf der Flucht sein, mich nicht mit falschen Dingen brüsten, schlafen, wo ich bin und glücklich sein und frei. Ich will nachts lange wach sein, barfuß im Dunkeln im Bach stehen und schreien, in warmen Nächten geheime Gespräche führen, Freude und Schmerz mit jeder Zelle meines Körpers spüren, meinen eigenen Film leben und nicht wie ein Zuschauer nur alles von außen sehen. Ich will mehr als nur einen Moment mittendrin sein. Ich will mehr als alle hier kennen und endlich nicht mehr klein sein, nicht bloß die weißen Tasten spielen und nicht jedes Mal bei UNO verlieren, über mehr reden als übers Wetter den vergangenen Tag und wer irgendwann mal irgendwas zu irgendwem gesagt, keine großen Sprüche reißen, nicht die dicksten Dinge preisen, nicht die ganze Welt begrapschen und den ganzen Tag nur Smalltalk quatschen, weiter blicken als über meinen Tellerrand und tiefer als nur in mein Glas, sehen, was passiert mit Kopf, Herz und meinem Verstand. Ich will aufbrechen in ein neues Leben, nicht weil mein Altes eingebrochen ist wie das Kartenhaus vom Nebentisch, sondern weil ich diese Räume schon kenne und mehr Raum brauche, um mich von Altem zu trennen. Dies ist kein Einbruch, dies ist ein Ausbruch aus mir selbst. Die Zeit soll später nicht umsonst verronnen und meine Erinnerung kein verlassenes Haus, das schon seit Jahren keiner mehr betreten hat und dort steht wie ein unbeschriebenes Blatt. Ich will keine fremden Gesichter auf grauen Bildern betrachten, sondern sehen, wie meine eigenen Bilder in Farbe aus allen Facetten meines Lebens entstehen. Ich will Flecken und Muster haben und Erinnerungen mit äußeren und inneren Narben gezeichnet sein, die zeigen, dass alles verheilen kann. Ich will die neue Musik erklingen hören und das Zirpen der Grillen in der Nacht und erzählen können, dass ich morgens einmal wie ein neuer Mensch aus tiefstem Schlaf erwacht. Denn ich will mehr als nur einen Moment, ich will mein ganzes Leben, um zu weinen und zu lachen, viele dumme Dinge zu machen, die höchsten Häuser zu beklettern, die tiefsten Meere zu entdecken, die Sonne meinen Namen lachen hören und die Bienen zu betören. Ich will mehr als nur einen Moment, mehr sein als so, wie mich jeder hier kennt und meine Augen sollen funkeln wie aus tausend Lichtern und meine Stimme ein samtweicher Klang. Und ich will, dass einmal ganz allein durch mich die ganze Welt erschüttert wird, nicht durch Schatten oder Licht, durch lautes Gebrüll oder vollkommene Ruhe, sondern einfach nur, weil ich was tue. Ich will mehr als nur einen Moment, frei sein, high sein, total fly sein, alles um mich herum vergessen, nicht mit anderen Kräfte messen, nur existieren und akzeptieren, wie es ist. Die Sterne lachen sehen und zusammen mit meinem selbstgebauten Schneemann rodeln gehen, die steilsten Berge herab. Und ich will in den tiefsten See meiner Gefühle tauchen, ohne dabei mein Herz zu stauchen und anschließend japsend nach Luft schnappen und über meine eigene Naivität lachen. Ich will mehr als nur einen Moment und ich will mein Leben mehr als nur einen Moment. Dankeschön. Applaus Vielen Dank.